Sünden löschen. In einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3235 zu finden ist, empfiehlt der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, 3 Handlungen zur Tilgung von Sünden, nämlich den Gang zur Moschee zum Gemeinschaftsgebet, das Verbleiben in der Moschee nach dem Gemeinschaftsgebet und die Durchführung der rituellen Waschung in schwierigen Situationen. Erstens ist es allgemein anerkannt, dass solche Handlungen nur kleinere Sünden auslöschen, nicht aber größere. Größere Sünden erfordern aufrichtige Reue. Dies wird im heiligen Koran und in den Hadithen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, bestätigt. Zum Beispiel Kapitel 4 An-Nisa, Vers 31. Wenn ihr die großen Sünden vermeidet, die euch verboten sind, werden wir euch eure kleineren Sünden nehmen und euch einen ehrenvollen Eintritt ins Paradies gewähren. Darüber hinaus wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 552 darauf hin, dass kleinere Sünden durch Handlungen wie die 5 obligatorischen Gebete getilgt werden, während dies bei schweren Sünden nicht der Fall ist. Aufrichtige Reue beinhaltet, dass man Reue empfindet, Allah den Erhabenen und die Menschen, denen man Unrecht getan hat, um Vergebung bittet, ein festes Versprechen abgibt, dieselbe oder ähnliche Sünde nie wieder zu begehen und schließlich alle verletzten Rechte gegenüber Allah dem Erhabenen und den Menschen wiedergutmacht. Die Gemeindegebete. Die erste Handlung, die im Haupthadith erwähnt wird und die kleinere Sünden tilgt, nämlich viele Schritte in Richtung der Moscheen zu gehen, um das Gemeinschaftsgebet zu verrichten, wurde in vielen Hadithen besprochen. Ein Hadith in Sahih Bukhari Nummer 2119 besagt beispielsweise, dass demjenigen, der die rituelle Waschung zu Hause durchführt und sich auf den Weg zur Moschee macht, um das Gemeinschaftsgebet zu verrichten, für jeden Schritt, den er macht, eine Sünde vergeben oder sein Rang um eine Stufe erhöht wird. Die Engel werden weiterhin um ihre Vergebung beten, solange sie in der Moschee bleiben, ohne ihre rituelle Waschung zu unterbrechen und davon absehen, anderen Ärger zu bereiten. Schließlich werden sie als jemand registriert, der betet, solange sie darauf warten, dass das Gemeinschaftsgebet beginnt. Derselbe Hadith besagt, dass das Gemeinschaftsgebet 25 Mal mehr belohnt wird, als wenn man es zu Hause oder bei der Arbeit verrichtet. In einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 2891 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass jeder Schritt, den man auf dem Weg zum Gemeinschaftsgebet in einer Moschee unternimmt, als Almosen verbucht wird. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, verkündete die frohe Botschaft, dass am Tag der Auferstehung für diejenigen, die im Dunkeln zu den Moscheen gehen, um das Gemeinschaftsgebet zu verrichten, vollkommenes Licht herrschen wird. Dies bezieht sich auf die obligatorischen Gebete am Morgen und am späten Abend. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan ibn Majah Nummer 780 zu finden ist. Das Gemeinschaftsgebet ist so wichtig, dass die Gefährten, möge Allah mit ihnen allen zufrieden sein, denjenigen als Heuchler betrachteten, der es nicht regelmäßig ohne guten Grund besuchte. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan an-Nasai Nummer 850 zu finden ist. Die Moscheen bewohnen. Die zweite Handlung, die kleinere Sünden tilgt, die im Haupthadith erwähnt werden, ist das Bleiben in der Moschee nach dem Gemeinschaftsgebet. Alle sind sich der Belohnung einer Person bewusst, die sich im Heiligen Krieg anstrengt. Wer nach dem Gemeinschaftsgebet in der Moschee bleibt und auf das nächste wartet, wird als jemand gezählt, der sich im Heiligen Krieg anstrengt. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 51 zu finden ist. Wer in der Moschee bleibt, muss deren Etikette beachten. Er muss sich mit guten Taten beschäftigen, wie dem Rezitieren des heiligen Koran, und vermeiden, andere zu stören. Wer in der Moschee bleibt und den heiligen Koran mit anderen rezitiert und studiert, wird mit Ruhe, Gnade und der Gesellschaft der Engel gesegnet sein, und das Beste von allem wird von Allah, dem Erhabenen, den Engeln im Himmel erwähnt werden. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6853 zu finden ist. Wie im letzten Kapitel erwähnt, wird derjenige, der auf das Gemeinschaftsgebet wartet, als jemand registriert, der im Gebet ist.
Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 2119 zu finden ist. Demjenigen, dessen Herz so an den Moscheen hängt, wird Schatten vor der unerträglichen Hitze des jüngsten Gerichts versprochen. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sahih Bukhari Nummer 6806 zu finden ist. Der Aufenthalt in Moscheen kann heutzutage schwierig sein, da es so viele verschiedene Ablenkungen gibt. Diese Tat widerspricht dem Wunsch, an diesen Aktivitäten teilzunehmen, weshalb die Belohnung für diese Tat so groß ist. Kapitel 24 An-Nur, Verse 36-37. Solche Nischen befinden sich in Häusern dh. Moscheen, die Allah zu errichten befohlen hat und in denen sein Name erwähnt dh gepriesen werden soll. In ihnen soll ihn morgens und abends gepriesen werden. Sind Menschen, die weder durch Handel noch durch Verkauf vom Gedenken an Allah und der Verrichtung des Gebets und der Abgabe der Zakka abgelenkt werden. Waschung in schwierigen Zeiten. Die letzte Handlung, die im Haupthadith erwähnt wird und die Sünden tilgt, ist die Waschung in schwierigen Situationen. In vielen Hadithen wird empfohlen, dass man Sünden tilgt. Ein Hadith in Sahih Muslim Nummer 577 empfiehlt beispielsweise, dass die kleineren Sünden, die man begeht, mit dem Wasser der Waschung getilgt werden. Die Waschung in schwierigen Situationen durchzuführen, umfasst auch solche Gelegenheiten, bei denen dies unangenehm ist. Zum Beispiel, wenn man von einem Unglück heimgesucht wird. Geduldig zu bleiben und die Waschung und das Gebet richtig durchzuführen, kann schwierig sein. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 153. Ihr Gläubigen sucht Hilfe durch Geduld und Gebet. Zu den schwierigen Situationen können die Durchführung der rituellen Waschung bei kalten Temperaturen und bei Krankheit gehören. Alles Schwierige, das zum Wohlgefallen Allahs des Erhabenen getan wird, wird immer reich belohnt. Kapitel 9 Et-Tafba, Vers 120. Dies liegt daran, dass sie auf dem Weg Allahs weder Durst noch Müdigkeit noch Hunger leiden müssen, sondern dass es ihnen als rechtschaffene Tat angerechnet wird. Dies ist ein wichtiger Punkt, den man im Gedächtnis behalten sollte, da er einen dazu anspornt, immer rechtschaffene Taten zu vollbringen, ganz gleich wie schwierig sie auch sein mögen. Rangerhöhungen. Der wichtigste Hadith, um den es hier geht, empfiehlt außerdem 3 Handlungen, die den Rang eines Muslims erhöhen, nämlich das Geben von Essen an andere, insbesondere an die Armen, das Sagen freundlicher Worte zu anderen und das Verrichten des freiwilligen Nachtgebets. Diejenigen, die diese Taten im Namen Allahs des Erhabenen vollbringen, werden mit einer besonders schönen Kammer im Paradies gesegnet. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2527 empfohlen. Dies sind einige der ersten Handlungen, die der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, empfohlen hat, als er in der Stadt Medina ankam. Er verkündete demjenigen, der sie befolgt, die frohe Botschaft des Paradieses. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2485 zu finden ist. Die Tatsache, dass dies die ersten Handlungen waren, die der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, empfohlen hat, als er die Stadt Medina betrat, unterstreicht, wie wichtig sie sind. Die Bedürftigen ernähren. Die erste Tat, die im Haupthadith erwähnt wird und die den Rang eines Muslims erhöht, ist das Speisen anderer. Anderen Essen anzubieten ist eine ganz besondere Tat, und wenn man es aufrichtig im Namen Allahs des Erhabenen tut, erntet man eine unvorstellbare Belohnung. Tatsächlich erklärt der heilige Koran, dass diejenigen, die dies tun, vor der Qual des jüngsten Gerichts geschützt und mit dem Paradies gesegnet sind. Kapitel 76 Al-Insan, Verse 8-12. Und sie geben Nahrung, obwohl sie lieben den Bedürftigen, den Waisen und den Gefangenen. Er sagte, wir ernähren euch nur für Allahs Angesicht. Wir erwarten von euch weder Belohnung noch Dankbarkeit. Wir fürchten von unserem Herrn einen harten und qualvollen Tag. Allah wird sie also vor dem Bösen an diesem Tag beschützen und ihnen Glanz und Glück schenken. Und er wird sie für das, was sie geduldig ertragen haben, mit einem Garten und seidenen Gewändern belohnen. Allah, der Erhabene, gibt den Menschen entsprechend ihren Taten. Der heilige Koran erwähnt beispielsweise, dass Allah, der Erhabene, gedenkt, wenn man sich an ihn erinnert.
Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 152. Denkt also an mich, dann werde auch ich an euch denken. Andere zum Wohle Allahs des Erhabenen zu speisen, ist genau dasselbe. Derjenige, der diese rechtschaffene Tat vollbringt, wird mit Nahrung aus dem Paradies gespeist, und wer anderen zu trinken gibt, wird am Tag des jüngsten Gerichts mit etwas aus dem Paradies gespeist. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2449 zu finden ist. Als der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, nach der besten Form des Islam gefragt wurde, antwortete er in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 6236, dass die besten Eigenschaften des Islam darin bestehen, andere zu speisen und sie mit freundlichen Worten zu begrüßen. Muslime sollten diese rechtschaffene Tat zur obersten Priorität machen und sich bemühen, regelmäßig andere zu ernähren, insbesondere die Armen. Dies ist eine erstaunliche Tat, für die man nicht viel Geld braucht. Jeder sollte andere entsprechend seiner Möglichkeiten ernähren, selbst wenn es nur eine halbe Dattelfrucht ist, wie der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 1417 geraten hat, dass dies sie vor dem Höllenfeuer am Tag des jüngsten Gerichts bewahren wird. Damit haben die Menschen keine Entschuldigung dafür, diese rechtschaffene Tat zu unterlassen. Freundliche Rede. Die nächste Handlung, die im Haupthadith empfohlen wird und die den Rang eines Muslims erhöht, ist freundliches Reden. Allah, der Erhabene, hat die Wichtigkeit davon an mehr als einer Stelle im heiligen Koran erwähnt. Zum Beispiel Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 83. Und spricht zu den Menschen gute Worte. Tatsächlich hat Allah, der Erhabene, den Muslimen sogar befohlen, mit Nicht-Muslimen in freundlichen Worten zu diskutieren. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 125. Laden Sie mit Weisheit und guter Unterweisung auf den Weg Ihres Herrn ein, und argumentieren Sie mit ihnen auf die beste Weise. Es ist eine so wichtige Eigenschaft, dass Allah, der Erhabene, sogar seinen heiligen Propheten, Friede sei mit ihnen, befahl, freundlich mit Pharao zu sprechen, obwohl dieser in seinem Ungehorsam alle Grenzen überschritt. Kapitel 20 Taha, Vers 44. Und sprich mit ihm in sanfter Sprache, auf dass er vielleicht daran erinnert werde oder Allah fürchte. Dies zeigt deutlich, dass man immer freundlich mit anderen sprechen sollte, da niemand, mit dem man spricht, so schlecht sein wird wie der Pharao. Wenn Allah, der Erhabene, befahl, dass man freundlich mit dem Pharao sprechen soll, kann man sich vorstellen, wie freundlich die Menschen mit Muslimen sprechen sollten. Dies beweist auch, dass man mit allen freundlich sprechen muss, unabhängig von ihrem Glauben. Man sollte den einfachen, aber tiefgründigen Rat des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, beherzigen, der in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 176 erwähnt wird. Er riet den Muslimen, entweder Gutes zu sagen oder zu schweigen. Zu einer guten Rede gehört es, den islamischen Friedensgruß an andere weiterzugeben. Dieser Gruß sollte allen Muslimen zuteil werden, auch wenn man sie nicht kennt. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 6236 empfohlen. Tatsächlich wird diese Handlung in diesem Hadith als eine der besten islamischen Eigenschaften erwähnt, die man annehmen kann. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat in einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 68 klargestellt, dass die Gläubigen nur dann ins Paradies kommen, wenn sie einander lieben, und dies geschieht, wenn sie den Friedensgruß untereinander verbreiten. Es ist wichtig zu beachten, dass die wahre Bedeutung der Verbreitung des islamischen Friedensgrußes darin liegt, dass man anderen den Frieden nicht nur durch Worte, sondern auch durch Taten zeigt. Die Versorgung anderer mit Nahrung und das Sprechen freundlicher Worte werden im Haupthadith zusammengefasst, da man andere durch seine Taten wie etwa die Versorgung mit Nahrung und durch seine Worte freundlich behandeln sollte. Das eine ohne das andere ist fehlerhaft und kann durchaus die Belohnung zunichte machen, die man erhalten könnte. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 264. Ihr Gläubigen, macht eure Almosen nicht durch Mahnungen oder Verletzungen ungültig. Allah, der Erhabene, hat denen Vergebung, seine Liebe und das Paradies versprochen, die andere durch ihre Taten und Worte freundlich behandeln. Kapitel 3 Eli Imran, Verse 133 bis 134.
Und beeile dich, die Vergebung deines Herrn zu erlangen und einen Garten, so weit wie die Himmel und die Erde, bereitet für die Rechtschaffenen, die in guten wie in schlechten Zeiten spenden, die ihren Zorn zügeln und die den Menschen vergeben. Und Allah liebt, die Gutes tun. Um seinen Ärger zu unterdrücken und den in diesem Vers erwähnten anderen zu vergeben, sind freundliche Worte erforderlich. Sanfte Worte wirken sich immer stärker auf die Herzen anderer aus, insbesondere wenn es darum geht, Gutes zu gebieten und Böses zu verbieten als harte Worte. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4807, angedeutet. Es war diese freundliche Rede und Haltung, die die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, dazu veranlasste, sich ständig zum heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hingezogen zu fühlen. Es ist ein Charakterzug des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, Allah, der Erhabene, der im heiligen Koran besonders hervorgehoben wird. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 159. Und durch Allahs Barmherzigkeit warst du nachsichtig mit ihnen. Und wenn du unhöflich und hartherzig gewesen wärst, hätten sie sich von dir entfernt? Daher ist es für Muslime von entscheidender Bedeutung, diese Eigenschaft zu übernehmen und andere durch ihre Taten und Worte so zu behandeln, wie sie selbst behandelt werden möchten. Das freiwillige Nachtgebet. Die letzte im Haupthadith erwähnte Handlung, die den Rang eines Muslims erhöht, ist das freiwillige Nachtgebet. Die nächtliche Anbetung beweist die Aufrichtigkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, da keine anderen Augen dabei zuschauen. Das Gebet ist ein Mittel, um ein vertrauliches Gespräch mit Allah, dem Erhabenen, zu führen. Und es ist ein Zeichen der Dienerschaft gegenüber ihm. Es hat unzählige Vorteile. Zum Beispiel erklärt ein Hadith in Sunan an-Nasai, Nummer 1614, dass es das beste freiwillige Gebet ist. Niemand wird am Tag des jüngsten Gerichts oder im Paradies einen höheren Rang haben als der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Und dieser Rang ist direkt mit dem freiwilligen Nachtgebet verbunden. Dies zeigt, dass diejenigen, die das freiwillige Nachtgebet verrichten, in beiden Welten mit den höchsten Rängen gesegnet werden. Kapitel 17 Al-Isra, Vers 79. Und verrichte während der Nacht das Gebet, damit die Rezitation des Korans als zusätzliche Gottesdienstleistung für dich. Es wird erwartet, dass dein Herr dich zu einer gelobten Stellung wieder erweckt. Ein Hadith aus Jami at-Tirmidhi, NR 3579 besagt, dass ein Muslim Allah, dem Erhabenen, in der letzten Nachthälfte am nächsten ist. Daher kann man unzählige Segnungen erlangen, wenn man sich zu dieser Zeit an Allah, den Erhabenen, erinnert. Alle Muslime wünschen sich, dass ihre Bittgebete erhört und ihre Bedürfnisse erfüllt werden. Daher sollten sie sich bemühen, das freiwillige Nachtgebet zu verrichten, denn ein Hadith in Sahih Muslim, Nummer 1770 besagt, dass es in jeder Nacht eine besondere Stunde gibt, in der gute Bittgebete immer erhört werden. Das freiwillige Verrichten des Nachtgebets ist eine hervorragende Methode, um Sünden zu vermeiden. Es hilft einer Person, sinnlose gesellschaftliche Zusammenkünfte zu meiden und schützt sie vor vielen körperlichen Erkrankungen. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3549 zu finden ist. Man sollte sich auf das freiwillige Nachtgebet vorbereiten, indem man nicht zu viel isst oder trinkt, insbesondere vor dem Schlafengehen, da dies zu Faulheit führt. Man sollte sich tagsüber nicht unnötig anstrengen. Ein kurzes Nickerchen während des Tages kann dabei helfen. Schließlich sollte man Sünden vermeiden und danach streben, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal mit Geduld entgegentritt, da es den Gehorsamen leichter fällt, das freiwillige Nachtgebet zu verrichten. Oltre 400 e-book, audiolibri, infografische podcast e-blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com